want to tell you something. Jetzt möchte ich euch was sagen. So wonderful. Was so wundervoll ist. Praise the Lord. Halleluja. So wonderful. So wundervoll. I want to talk about the boldness of Mary Magdalene. Ich möchte über die Freimut von Maria Magdalena sprechen. The boldness of Mary Magdalene. Die Freimut von Maria Magdalena. When a man walk with Jesus, Wenn ein Mann mit Christus geht, you understand who he dann is. verstehst du, wer er ist. Amen. Boldness comes. Freimut kommt. Amen. Listen, Hör zu. how this woman speaks. Diese Frau spricht. My God. Amen. I heard the voice of this woman. Ich habe die Stimme dieser Frau gehört. I understand Ich habe verstanden, why she speak the way she spoke. warum sie so spricht, wie sie gesprochen hat. Wow. Amen. I want to go with you in this scripture Ich möchte mit euch zu dieser Schrift gehen. because whenever you come to the church here, Wenn immer ihr in diese Kirche kommt, we search the scripture together. durchsuchen wir die Schrift gemeinsam. You are in service, Ihr seid im at the Gottesdienst, same time you are in Bible study. aber auch zur selben Zeit in der Bibelstudie. Amen. When you read the scripture, Wenn ihr die Schrift lest, every time they gather together, ihr sollen sich versammelt haben, the scripture is open ist die Schrift geöffnet. from the beginning. Vom Anfang an. Even for Amen. the Old Sogar Testament. im Alten Testament war das so. When Als it comes to the temple, sie in den Tempel kamen, to the synagogue, in die Synagoge, the scripture is die open. Schrift wurde geöffnet. Amen. The same in the New Testament, Selbe im Neuen Testament. when they gather, Als sie versammelt the haben, scripture is open. ist die Schrift geöffnet. So I'm not here Ich bin nicht hier, to tell you the love story of me and my wife. Amen, um euch die Liebesgeschichte meiner Frau und mir zu erzählen. Amen. I'm not here Ich bin nicht to hier, tell you how much dream I had. um euch zu sagen, wie viele Träume ich hatte. Amen. Because Weil, you may dream. ihr könnt auch träumen. You're not even sure of your dream. Ihr seid nicht mal sicher von euren Träumen. But this one, Aber das hier, Amen, I'm sure ist mir sicher, of what he says. was er sagt. Amen. Amen. Halleluja. We are sure Wir sind sicher of this one. über diese Bibel. Amen. Praise the Lord. Halleluja. Our women, Unsere Frauen hier, I want you to hear ich möchte, dass ihr hört the voice die Stimme of a woman einer who Frau, loves Lord, die den Herrn who liebt, loves the Lord die den Herrn liebt and follows the Lord. und dem Herrn folgt. Amen. She's not a pastor. Sie ist She's keine not a Pastorin, pastorin. sie ist keine Pastorin, Entschuldigung. She is not a evangelist. Sie ist keine Evangelistin, When you hear her, aber wenn du sie hörst, she's bold ist sie freimütig, as lion. wie ein Löwe. Amen. She's bold as lion. Sie ist freimütig wie ein Löwe. The men surround her, Die Männer haben sie umzingelt, umgeben, but she acted. aber sie hat gehandelt, Beyond man or woman. weit über Mann oder Frau. Amen. Mary Magdalene. Maria Magdalena. Praise the Lord. I Halleluja. pray for our women Ich bete für unsere Frauen hier, to desire zu Verlangen zu haben, to walk with mit Christ Christus zu gehen, as Mary did. wie Maria es getan hat. Amen. Wow. Amen. The book of John, chapter 20. Das Buch Johannes Kapitel 20. They'll talk a lot about the boldness of Mary Magdalene. Lass uns ein bisschen über die Freimut von Maria Magdalena sprechen. The book of John, Das Buch Johannes, chapter 20. Kapitel 20. We begin at verse 1. Wir beginnen beim Anfang, Vers 1. Early in the morning, on the first day of the week, being Sunday. Der erste Tag der Woche ist Sonntag. Amen. Being Sunday. Sonntag. They are the church that gathered on Sundays. Stimmt es? Yes. Ja, da haben sie versammelt am Sonntag, am ersten They are Tag. the church that gathered on Und dann haben Sundays. sie begonnen, sich am Sonntag zu versammeln. You know, they said Sunday is a moon worship day. Am Sonntag ist der Or Mondanbetungstag. sun worship day. Oder They are Sonnenanbetungstag. talking Wir rubbish. reden Schwachsinn. They are talking rubbish. Sprechen gerade Schwachsinn. Sunday Sonntag was the day war der erste the Tag, Lord resurrected. wo der Herr auferstanden ist. Amen. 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 Sunday. Am First Sonntag. day of the week Erster Tag der Woche. is Früher. Sunday. Ist der Sonntag. Like today Wie heute. is the first day of the week. Auch heute der erste Tag der Woche. Not Monday, Nicht der Montag. but Sunday. Der Sonntag. It's the first Ist day. der erste Tag The week. der Woche. The week begins today. Die Woche beginnt heute. Amen. Amen. Halleluja. Praise the Lord. Halleluja. The week, Mary Magdalene went to the tomb early while it was still dark. Listen, Hör zu. we start service every Sunday by 11 o'clock. Wir beginnen unseren Gottesdienst immer um 11, jeden Sonntag. But
On that morning, Aber an diesem Morgen, early morning, in der Früh, it still dark. ist es noch dunkel. This woman Diese Frau, could not rest. sie konnte nicht Rast finden. Early morning, In der Früh, she's running to the tomb. sie ist zum Grab gelaufen. Early morning, In der Früh, ganz früh. Amen. early morning. Ganz früh. It's in Africa. In Afrika I see people coming to the church by 6 in the sehe morning. ich Menschen, die um 6 in der Früh in die Kirche gehen. Service start by Der 6 Gottesdienst fängt um 6 an. in the morning. In der Früh. Amen. Service start by Der 6. Gottesdienst fängt um 6 in By der Früh 6 an. in the morning, 6 in der Früh the church is already filled up. ist die Kirche schon erfüllt. Oder aufgefüllt. They're Amen. going to be the next Es service. gibt einen späteren Dienst ebenfalls. But here, 11 o'clock. Hier treffen wir uns um 11. You have enough time to sleep. Haben Sie genug Zeit zum Schlafen? Amen. But you can wake up before then Wir können auch davor aufstehen. and read 1, 2, 3 verses of the Bible. Und 1, 2, 3 Schriften der Bibel, Verse der Bibel Take a lesen. shower Euch duschen and come to the und church. in die Kirche kommen. You are set Ihr seid festgesetzt for the word of für God. das Wort Gottes. Amen. You are set to receive. Ihr seid vorbereitet zu empfangen. Amen. Amen. She saw that the stone had been taken away from the tomb. Then she ran and came to Simon Peter and to the other disciples whom Jesus loved, and said to them, "They have taken away the Lord out of the tomb, and we do not know where they have laid him." Peter therefore went out, and the other disciples, and we are going to the tomb. So they both ran together, and the other disciples outrun Peter and came to the tomb first. And he stopping down and looking in, saw the linen clothes lying there, yet he did not go in. Then Simon Peter came following him, and went into the tomb, and saw the linen clothes lying there, and the handkerchief that had been around his head, not lying with the linen clothes, but folded together in a place by itself. Then the other disciples who came to the tomb first went in also, and he saw and believed. For as yet they did not know the scripture that he must rise again from the dead. The power of knowing the scripture. Die Kraft, die Schrift zu Wow. kennen. Amen. Wow. Halleluja. Sorry? Amen. Am ersten Tag der Woche aber kommt Maria Magdalena früh, als es noch finster war, zum Grab und sieht, dass der Stein vom Grab hinweggenommen war. Da läuft sie und kommt zu Simon Petrus und zu den anderen Jüngern, den Jesus lieb hatte, und spricht zu ihnen: Sie haben den Herrn aus dem Grab genommen, und wir wissen nicht, wo sie ihn hingelegt haben. Nun gingen Petrus und der andere Jünger hinaus und begaben sich zu dem Grab. Die beiden liefen aber miteinander, und der andere Jünger lief voraus, schneller als Petrus, und kam zuerst zum Grab. Und er beugte sich hinein und sah die leinenen Tücher daliegen, ging jedoch nicht hinein. Da kommt Simon Petrus, der folgte ihm und geht in das Grab hinein und sieht die Tücher daliegen. Und das Schweißtuch, das auf seinem Haupt war nicht bei den Tüchern liegen, sondern für sie zusammengewickelt an einem besonderen Ort. Darauf ging auch der andere Jünger hinein, der zuerst zum Grab gekommen war, und er sah und glaubte. Denn sie verstanden die Schrift noch nicht, dass er aus den Toten auferstehen müsse. Nun gingen die Jünger wieder heim. Amen. They had been with him, Sie waren mit ihm. but still they did not Sie understand sind immer noch nicht that verstanden, he must be risen. dass er wieder auferstehen muss. Wow. Amen. The power of understanding the scripture. Die Kraft, die Schrift zu verstehen. Please, Bitte. have hunger Habt Hunger, to understand God's word. Gottes Wort zu verstehen. Amen. Ask God every day Bitte Gott jeden Tag more of your grace. mehr von deiner Gnade. Give me Gib mir understanding Verständnis in your word, oh in God. deinem Wort, oh Herr. Pray Bete for für understanding Verständnis of His word. deines Wortes. This is what brings light. Amen. Dein Wort bringt Licht. Amen. Amen. Hallelujah. City, yet they have not understand scripture. Sie haben die Schrift immer noch nicht verstanden. Wow. Listen. Hör zu. For as yet they did not know the scripture. Denn sie verstanden die Schrift noch nicht. Knowing the scripture Die Schrift will kennen, lift you up. will dich erheben. Knowing the Die scripture Schrift kennen, will make you bold. wird dich freimütig machen. Knowing the Die scripture Schrift kennen, will make you bold. wird dich freimütig machen. Amen. Verse 10. Vers 10. Then the disciples went away again to their own homes,
Listen. But Mary stood outside by the tomb weeping. Oh. Nun gingen die Jünger wieder heim. Maria aber stand draußen vor dem Grab und weinte. Everybody went home. Er ist nach Hause gegangen. Peter went home. Petrus ging nach Hause. John went home. Johannes ging nach They Hause. went all home. Alle sind nach Hause gegangen. But Mary Magdalene Maria Magdalena remained there ist dort geblieben. weeping Hat geweint. because he loved the Lord. Weil sie liebte den Herrn. Amen. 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 Our women. Unsere Frauen, What about you? was ist mit euch? Do you love the Lord? Liebt ihr den Herrn? Are you sure Seid ihr sicher, that you love the Lord? dass ihr den Herrn liebt? Love Liebe. has works. Amen. Hat Werke. Amen. Love Liebe has works. hat Werke. That's why Deswegen. others went. Andere sind gegangen. But she's still Aber sie standing. ist immer noch geblieben. Does it mean that other ones do not love Jesus? Amen. Bedeutet es, die anderen, die ihn Jesus nicht lieben? Oh yeah, Doch. they do. Sie lieben ihn auch. But there's love Da gibt es Liebe and there's und love. da gibt es Liebe. Amen. She's displaying her love. Sie zeigt ihre Liebe. Amen. Amen. Wonderful. She displayed her love. Sie zeigt ihre wahre Liebe. That's why she sat there. Und sie ist dort gesessen, hat geweint. She was there crying. Sie hat dort geweint. Why? Warum? The Lord did not come before Warum ist der Herr nicht davor gekommen, when others are there. als die anderen auch da waren? Why did the Lord show up Warum ist der Herr erst gekommen, after others has went? als die anderen gegangen sind? And Mary Magdalene remained Und Maria Magdalena ist geblieben, crying. geweint hat sie, Crying. geweint. And the Lord looked at her. Und er schaut sie nur an. Okay. Wonderful. Wundervoll. Now, let me show you myself. Jetzt lass mich dich zeigen. Amen. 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 Because you have placed the way of love. Du hast den Weg der Liebe gezeigt. Amen. Amen. Halleluja. You have displayed your love. Du hast deine Liebe mir gezeigt. Others has went. Andere sind You gegangen. still Du remain. bleibst immer noch da. Weeping because of me. Du weinst wegen mir. Here I am, Mary. Hier bin ich, Maria. Amen. The same way. Selbe Weg. If you weep for the Lord Wenn du weinst für den Herrn, from your heart, von deinem Herzen, not from your lips, nicht von deinen Lippen. others went away. Andere sind gegangen. She stood back, Sie ist geblieben. cried, Hat geweint. weeping. Hat geweint. Wow. This is wonderful. Amen. We keep reading. Wir lesen weiter. But Mary stood outside by the tomb, weeping. And as he went, as she wept, she stopped down and looked at brother. Amen. Maria aber stand draußen vor dem Grab und weinte. Wie sie nun weinte, beugte sich in das Grab. But tell me, Sag mir, why she went back again? warum ist sie wieder zurückgegangen? Faith. Glaube. Why did she went back again? Warum ist sie wieder zurückgegangen? Crying. Weinend. Go back Sie ist again wieder reingegangen ins Grab. to see Um zu sehen, where is she? Why? Who took? wer hat ihn genommen? He went back Sie ist again. wieder zurückgegangen. Sie ist wieder zurückgegangen. Amen. Wonderful. Wundervoll. I pray for our women, Ich bete für unsere Frauen, really, to love the Lord dass sie den Herrn wirklich lieben. with all their heart, Mit all ihrem Herzen. and also for our men. Und auch für unsere Männer. I pray that you also stood back. Wir sollen zurückbleiben. Wait for Ihr. the Lord. Wait. Wartet auf den Don't Herrn. go to your house. Geh Wait. nicht nach Hause. Bleib da. Wartet. Don't lose hope Verliert nicht die Hoffnung. Wait. Wartet, that He will come. bis er kommen wird. Amen. Thank you, Jesus. Danke dir, Jesus. Then she stooped down and looked into the tomb, and she saw two angels in white, sitting, one at the head and the other at the feet, where the body of Christ had laid. Then they said to her, "Woman, why are you weeping?" She said to them, "Because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him." Now, when she had said this, she turned around and saw Jesus standing there, and did not know that it was Jesus. Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom are you seeking?" She, supposing him to be the gardener, said to him, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away." Amen. And how will she take him? Amen. I will take him away. Ich werde ihn mitnehmen. She was ready to carry the Lord. Ich habe bereit, ihn mitgenommen selber. Eine Frau.
Amen. Oh, Halleluja. Go ahead, read, brother. Amen. Wonderful. Und sie sieht zwei Engel in weißen Kleidern sitzen, den einen beim Haupt, den anderen zu den Füßen, wo der Leib Jesu gelegen hatte. Und diese sprechen zu ihr: Frau, warum weinst du? Sie spricht zu ihnen: Sie haben meinen Herrn weggenommen und ich weiß nicht, wo sie ihn hingelegt haben. Und als sie das gesagt hatte, wandte sie sich um und sah Jesus dastehen und wusste nicht, dass es Jesus war. Jesus spricht zu ihr: Frau, warum weinst du? Wen suchst du? Sie meint, es sei der Gärtner und spricht zum Herrn: Herr, wenn du ihn weggetragen hast, so sage mir, wo du ihn hingelegt hast, und ich will ihn holen. Amen. She thought the angel was a gardener. Sie dachte, Jesus wäre der Gärtner. That's what is the Lord. Sie wusste, dass der Herr ist. And she spoke straight to the Lord. Sie hat direkt zum Herrn gesprochen. If you have taken the body of my Lord, Wenn du den Leib meines Herrn genommen hast, tell me sag es mir, where you kept it. wo du ihn hingelegt hast. Let me talk him. Lass mich ihn wegtragen. Oh, Amen. what a boldness. Was für eine Freimütigkeit. What kind of boldness Was für eine that Freimütigkeit. is in this In woman der Frau ist. that she didn't fear. Sie hatte keine Furcht. That because then, they are killing, they're still killing Christians. Das haben sie die Christen umgebracht zu der Zeit. Then Peter also denied. Petrus hat ihn auch wieder I don't abgelehnt. know Christ. Ich kenne Christus nicht. Because everybody's hiding. Jeder hat sich versteckt. She didn't fear. Sie hat sich nicht Whether gefürchtet. this is through the gardener. Ob es der Gärtner ist, She said, hat gesagt, if you have taken him wenn away, du ihn mitgenommen hast, tell me sag es where mir, you kept his body. wo du ihn hingelegt hast, sein Kleid. Take it. Ich möchte ihn The mitnehmen. woman, one woman, Eine einzige Frau. not two. Keine Tell zwei. me, let me take it. Lass mich ihn mitnehmen. Wow. Amen. Wow. And the Lord said to Und her, er sagt zu ihr, Mary. Maria, That voice. diese Stimme. There's only one man Es gibt nur einen Mann, that has that voice. der diese Stimme There are hat. not two. Amen. Lord. Herr. Rabbi. Rabbi. Amen. Oh. There's only one that has that Es voice. gibt nur einen, der diese Stimme hat. And she Amen. said, Mary. Er sagt Maria. She recognized the voice. Also die Stimme erkannt. Because Jesus said, Jesus sagte, my sheep will hear my voice. Amen. Meine Schafe erkennen meine And they will Stimme. recognize my Und können voice. sie auch erkennen und hören. Amen. Wow. Halleluja. Think about this. Denk darüber You nach. are speaking to the Lord. Du sprichst gerade zum Herrn. Not knowing. Du weißt nicht. Telling him, Sagst ihm, if you have taken the body of my Lord, wenn du den Leib meines Herrn genommen hast, tell me where you kept it. sag, wo du ihn hingelegt hast. And the Lord is looking at Der you. Herr schaut dich nur an. What a faithful daughter of mine. Was für eine treue Tochter meiner. What a faithful daughter of mine. Was für eine treue Tochter von mir. I am no more. Ich bin nicht mehr. But she's still seeking me. Aber sie sucht mich immer noch. Ready. Bereit. Fighting. Kämpfen. Oh, Amen. oh. What a brave daughter of mine. Was für eine mutige Tochter der Menschen. Und meiner. Amen. My daughter is me. Meine Tochter ist Hey! mir. Amen. Wonderful. Amen. Amen. That's the boldness of a woman Das ist die Freimütigkeit einer Frau or a oder man eines Mannes, that walk with the Lord, der mit dem Herrn geht. that have known Der kennt, who he is. wer er ist. Amen. No more fear. Keine Furcht mehr. Amen. No more fear. Keine Furcht mehr. Our own is everybody Christians. Heutzutage alle, Everybody is fearing. jeder fürchtet sich. They said, if you say you know Jesus Christ, they will kill you. Du sagst, ich kann Jesus Christus, wenn ich umbringe. Amen. She said to the gardener, Sie hat zum Gärtner gesagt, if you have taken him away, wenn du ihn weggenommen hast, tell me, sage mir, woman, eine stand Frau, tall. die freimütig steht. Amen. That's love. Das ist Liebe. Amen. Amen.